Willkommen bei mir auf Kidswitch zum neuen Video. Ich bin hier auf der Schrattenfluh oben im Entlebuch und wir machen heute etwas vom Grill. Etwas richtig Feines vom Grill. Ich habe hier Outside Skirt Fleisch. Das ist ein Leistenfleisch. Das wird eigentlich leider meistens für Gehacktes oder für Geschnetzeltes gebraucht, aber man kann das mega gut einfach auf dem Grill anbräteln. Das ist, ja, ist einfach geil. Und wir machen jetzt so ein eine Art ja, so belegte Brötchen, so ein kleines geiles Apero. Und wie wir das machen, das zeige ich euch jetzt. Let's go! Wir machen eine Knoblauch-Kräuterbutter. Für das jetzt den vorbereiten, dann kommt man übers Feuer. Was meinst du, was brauchen wir wie viel? Alle drei. Da die Knoblauchzehen hier, die Braid fein, da ist schon so ein bisschen Fett drin. Schmoren wir das Zeug. So, das Projekt Knoblauch kann ich jetzt vorbeibringen. So, Fleisch fertig. So gegen die Seite, gegen die Fasern schneiden. Schön so Streifen. Angeröstete Brotscheiben. Nicht übertreiben. Ja, weil es hat verdammt viel Knoblauch. Hure geil viel Ja, es ist zu viel. Champignon drauf. Jetzt brauchen wir Fleisch drauf. Jetzt kommen wir einfach so die Streifen ein bisschen drauf. Ein bisschen Zwiebeln, ein bisschen Metzensaft. So, der Stefan hat jetzt angerichtet und ich darf probieren. Was für eine gute Jobaufteilung. So. Fein. Das Fleisch ist super. Knoblauch. Das Fleisch ist perfekt. Es ist ein einfaches Gericht. Und was ist das für ein geiles Apero? Nein, es ist schon fast eine Nacht. Es ist schon fast ein Dinner. So, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Macht es gerne nachher, ist mega gut. Und wir sehen uns und bis gleich. Tschüss zusammen!